Ja, Songwriting von ganz, ganz tief. Die Geschichte war, dass relativ oft wurde ich angesprochen, dass ich sehr positiv drauf bin. Oder? Und manchmal sagen sie auch, du spinnst, du hast immer gute Laune, du siehst immer das Gute. Das war so ein bisschen die Basis gewesen. Und vom Sound her ist er jetzt nicht nur fröhlich, sondern recht powerful. Und Wir haben natürlich eine Band von auch Demos bekommen und die ersten paar sind eher Balladen gewesen. Und dann ist wieder einer gekommen, ganz tief, da schon vom Peng, was läuft jetzt? Eine rechte Wucht, ja. Beim Wort ganz, ganz tief. Dann im Studio beim Georg habe ich es mal so eingesungen, so einfach so, weißt du, so tief. Und dann haben wir gefunden, es ist, glaube ich, ein bisschen too much. Dann haben wir es ein bisschen höher, normal halt eingesungen. Und schlussendlich ist jetzt gleich das drauf. Das Tiefe drauf. Es passt auch super. Ist cool, ja. Ja, das ist, also für mich jetzt als Gitarrist natürlich geil gewesen. Ja. Die Art und Weise von Song liegt mir natürlich auch gut zum Spielen. Hat mega Spass gemacht. Ich schaue, wenn ich Solo mache, immer, dass es wie ein Lied im Lied ist, dass es schöne Melodien sind und da hat es einfach müssen touchen, oder? Das war mal ein ganz anderer Ansatz gewesen. Und er ist relativ lang, zum wirklich voll reinbrettern. Ja, es hat Spass gemacht. Das habe ich gedacht, als ich Solo gehört habe von dir. Ja, es All ist in. All in. Also ich finde es eine klasse Nummer, es ist cool gekommen. Und ich freue mich mega, um den live zu spielen, weil das wird richtig, richtig knallen, glaube ich. Das wird's ja. Ja.